Vertrauen in der Schweiz ist riesig. Ich war erst gerade letztens mit dem Zug unterwegs gewesen und Leute, wenn sie aufs WC müssen, lassen sie ihre Wandersachen dort liegen, ihr Handy, Portemonnaie. Alles habe ich schon gesehen im Zug, wirklich. Und einfach ein riesen Vertrauen in andere Personen und sagen: Ja, wir sind da in der Schweiz, oder? Also ich bin ja ehrlich, ich könnte niemals irgendwo etwas liegen lassen. Vor allem nicht mein Portemonnaie. Also ja, logisch, ich würde nie etwas klauen, wenn irgendjemand etwas neben mir liegen lässt. Ah gut, dann bin ich halt so ehrlich, da kommt der Schweizer in mir raus. Ich laufe zum nächsten Fundbüro und gib's ab. Gut, sind wir ehrlich, es passiert ja nicht nur in der SBB. So Spielplätze oder Badis. Ich meine, das beste Versteck, das mir in einer Badi in den Sinn kommt, ist unter das Tüchli legen. Ich meine, sind wir mal ganz ehrlich, wir müssen eigentlich in einer Badi einfach mal durchlaufen und dieses Tüchli auflegen und dort hast du irgendwie ein Portemonnaie und ein Handy. Wir sind ja in der Schweiz und ich lieb's. Ich habe letztens mit einem Kollegen darüber geredet, über so das Thema Klauen. Und er so: „Max, es ist schon krass. Mamis können ihren Kinderwagen einfach abstellen und der wird nicht geklaut.“ Und ich so: „Brüder, was?“ Und er so: „Ja, Bro, stell dir mal vor, Kinderwagen werden nicht geklaut.“ Ich so: „Ja, hoffentlich, Bro, wird ein Kinderwagen nicht geklaut.“ Ich so: „Ah, was hast du daheim? Hast du ein werdendes Mami daheim oder was?“ Dann sagt er ernsthaft: „Ja, Bro, du müsstest einfach dort anlaufen und wegschieben. Ich meine, du könntest auch ein Kindsvater dann sein, es verdächtigt dich niemand.“ Ich kann ihm kurz erklären, dass die Dinger auch eine Sicherung haben und dass du nicht einfach dort an kannst laufen und wegschieben kannst. Vor allem viele Mamis werden den Kinderwagen wahrscheinlich schon bei ihr haben, weil dort ist Milchflasche drin und ganz viele andere Sachen. Gut, ich gebe es zu. Wo ich 7 war, habe ich einmal geklaut. Ich habe von einem Süßigkeitenladen zwei Süßigkeiten probiert, die ich nicht gezahlt habe. Halt müssen probieren, wie sie schmecken, weißt du, was ich meine?